Freunde, heute zeige ich euch, wie man Schleim ohne Kleber herstellen kann. Ihr braucht dafür so eine Peel-Off-Gesichtsmaske und müsst bei den Inhaltsstoffen schauen, ob der Polyvinylalkohol enthalten ist. Wenn ja, könnt ihr damit auf jeden Fall Slime machen. Ich habe 2 Packungen und für jede Packung braucht ihr 2 Esslöffel Wasser, das sind dann insgesamt 8 Esslöffel. Ihr tut erstmal diese 4 Päckchen in die Schüssel. So, jetzt habe ich das alles hier reingetan. Jetzt brauche ich noch 8 Esslöffel Wasser hinzufügen. So, das dann gut vermischen. Gut vermischt sieht es so aus. Und dazu müsst ihr dann noch einen halben Teelöffel Natron hinzufügen. Und das dann wieder gut vermischen. So, jetzt müsst ihr nur noch das gute Kontaktlösemittel hinzugeben. Und so langsam wird das Ganze schon so dickflüssiger. Aber wir müssen einfach noch mehr hinzufügen. Da es jetzt keine genauen Mengenangaben gibt, werde ich einfach immer so ein paar Spritzer davon reingeben. So sieht er jetzt aus, also wie ihr es selbst sehen könnt. Er ist schon sehr slimy, aber er ist noch sehr klebrig, deswegen werde ich jetzt ein bisschen was zufügen. Und schon ist es fertig. Der perfekte Jelly Slime. Und ja, wenn es euch gefallen hat, lasst gerne mal ein Like oder ein Abo da. Würde mich echt sehr freuen, damit ihr auch nicht mehr viel verpasst. Klickt auf die Glocke. Ich mache wahrscheinlich öfters Slime-Videos. Nur ich habe wirklich schon viele gedreht und es hat nie geklappt. Nur jetzt mit meinem Jelly Slime, weil ich keinen Kleberrand habe. Und es ist wirklich eine tolle Art, wirklich. Es ist einfach nicht die beste Art eigentlich. Ich liebe diesen Slime. Und wenn ihr ihn nicht benutzt, tut ihn unbedingt in ein kleines Döschen. Sonst trocknet er nämlich aus. Das ist ganz wichtig. Und ja, dann sag ich noch ciao und viel Spaß beim Nachmachen.